Ja, jeder hat sie bestimmt schon mal gesehen. Die perfekten Instagram-Bilder vom Khao-Sok Nationalpark. Keine Frage, die Natur ist einfach der Wahnsinn. Aber was dort wirklich abgeht, das zeigen wir euch in diesem Video. Ja, der Khao-Sok Nationalpark ist ein Naturschutzgebiet im Süden von Thailand mit viel Urwald und groß herausragenden Felsformationen aus Kalkstein. Er ist bekannt für seine seltenen Pflanzen und auch Tierarten. Zum Beispiel gibt es dort Tiger und auch Nashornvögel. Ja, die Anreise gestaltet sich relativ simpel. Wenn ihr von Bangkok aus kommt, könnt ihr den Flug nehmen, 1 Stunde ungefähr nach Surat Thani. Und vom Flughafen Surat Thani könnt ihr dann ein Privattaxi nehmen oder einen Bus. Das Privattaxi dauert ungefähr so 3 Stunden und dann könnt ihr in einem Dorf ankommen, in der Nähe vom Khao-Sok Nationalpark. Wir waren zum Beispiel in Phanom. Sicherlich ein Highlight ist die Bootsfahrt auf dem Chao Lan See. Wir haben uns für die Eintagestour entschieden. Es gibt aber auch mehrtägige Touren, wo man dann tatsächlich auch auf Hütten auf dem See schlafen kann. Wir sind dann morgens früh los, wir wurden von einem Reisebus abgeholt und dann zum See gebracht und dann, oh Schreck, wir hätten nicht damit gerechnet, Massen an Touristen, die dort mit ihren Bussen hingekarrt wurden. Natürlich, schöne Orte wollen auch von vielen Leuten gesehen werden, das verstehen wir auch. Aber es dämpft ja irgendwie so ein bisschen dieses Naturerlebnis, wenn man es mit Scharen von Touristen teilt. Ja, wir wurden dann zum Steg gebracht und von dort aus auf Boote verteilt. Die erste Tour über den Chao Lan See führt uns dann zu einem Restaurant auf Stelzen. Dort hatten wir die Möglichkeit, zum Mittag etwas zu essen. Es war ein Buffet aufgebaut, von dem man sich dann so viel nehmen konnte, wie man wollte. Und außerdem gab es die Möglichkeit, mit dem Kajak eine Runde über den Chao Lan See zu paddeln. Wir haben uns fort auch nochmal die Bungalows angeschaut. Die fanden wir eigentlich relativ schön. Die waren großräumig und wirklich einladend. Zum Teil gab es auch ein Guckloch, wo man runter ins Wasser gucken konnte. Also wirklich richtig cool. Ja, wir waren dann doch trotzdem froh, weil wir hatten nur die Eintagestour gebucht und damit waren wir auch vollkommen zufrieden. Man muss sagen, es gibt verschiedene Seehäuser auf Stelzen, High-Class-Dinger mit Pool und allem drum und dran. Das war jetzt eher die einfache Variante, die wir gesehen haben. Da muss man aber auch schon richtig tief in die Tasche greifen, wenn man einen im Pool haben will und so weiter, von dem du gerade erzählt hast. Ja, auf jeden Fall. Ja, aber wie bucht man eigentlich so eine Tagestour? Ja, das ist eigentlich ganz einfach. In dem Dorf, wo wir waren, gab es überall Stände, Reiseanbieter, die vielleicht doch verschiedene Preise hatten. Oder aber auch Hotels bieten diesen Service an. Ja, nachdem wir uns dann verpflegt und was Gutes gegessen hatten, sind wir dann weitergefahren zur Dschungelwanderung. Da sind wir ein paar hundert Meter in den Dschungel tief reingelaufen, den Berg hoch, haben uns dann da unterwegs ein paar verschiedene alte Bäume angeschaut, die wirklich sehenswert waren und wo man dann auch Bilder machen konnte, also genug Zeit dafür hatte. Und als wir dann zurückgekommen sind, sind wir noch in eine Fledermaushöhle gefahren. War auf jeden Fall mein Highlight von der ganzen Tour, weil man überall diese Stalagmiten und Stalaktiten sehen konnte und auch in der Höhle wirklich ein Haufen von Fledermäusen anzutreffen waren. Und auch Spinnen. Und auch Spinnen. Ja, und wir nehmen euch jetzt einfach mal mit rein in den Khao-Sok Nationalpark und zeigen euch unsere Eintagestour.
Ja, wir waren gerade im Prakai Patch Cave und es war sehr eindrucksvoll. Für mich das Highlight der Tour. Es war wie eine Tropfsteinhöhle. Da waren Fledermäuse drin und das war cool, habe ich noch nie gesehen. Auch Spinnen, aber ja, war sehr schön. Ja, wir hatten euch ja schon mitgeteilt, dass wir im Dorf Pannom untergekommen sind. Das war wirklich ein sehr gemütliches Dorf. Entlang der Hauptstraße gab es zahlreiche Shops und auch Restaurants, wo man auch gut essen gehen konnte. Wir sind immer gerne abends hingegangen und haben uns nochmal so eine Waffel von so einem Waffelstand geholt. Die war ganz lecker. Aber man kann auch andere Dinge dort vor Ort machen. Man kann sich zum Beispiel massieren lassen, wenn man möchte. Oder man kann Wasserrafting-Angebote wahrnehmen, wo man dann mit dem Paddelboot über den Fluss fahren kann. Also das Dorf hat auch einiges zu bieten. Von dem Dorf aus kommt man sofort zum Nationalpark. Da muss man auch einen Eintritt zahlen. Da gibt es verschiedene Tickets für mehrere Tage oder auch für einen Tag. Wir haben uns für die Nachtsafari entschieden. Wir sind mit einem Führer in den Dschungel gegangen. Der hat uns dann in der Dunkelheit Tiere gezeigt. Wir haben vor allen Dingen Reptilien und Insekten sehen können, aber auch eine Baumkatze. Aber auch hier, oh Schreck, es kamen uns massenweise Gruppen von Leuten entgegen. Wir haben ja nichts gegen Menschen an sich, aber man macht es ja schon irgendwie, weil man so eine prägende Erfahrung für sich selbst haben will irgendwie. Ja, also es klingt jetzt so ein bisschen negativ, aber schau doch einfach mal selbst. Heute sind wir hier im Khao Sok Nationalpark in Thailand und heute machen wir was ganz Besonderes, nämlich... Ja, wir gehen auf eine Nachtsafari und wir hoffen, ein paar Tiere zu sehen und hoffen natürlich auch, dass wir euch da was davon zeigen können. Aber dadurch, dass das natürlich im Dunkeln passiert, wissen wir noch nicht so ganz, ob das was mit den Bildern wird, aber wir werden sehen. Ja, bei der Nachtsafari brauchen wir natürlich auch ein bisschen Licht. Deswegen holen wir jetzt die Stirnlampe mit. Ja, die haben wir uns damals vor der Weltreise bei Amazon geholt. Die war super günstig und halt, ja, wirkungsvoll. Aufgeladen ist es schon. Das heißt, man kann sie anschalten und los geht's. They will keep the people, some people they are eating tarantula. Come and don't blame for the fly. Bite? Yeah, they also bite. It's like up insect when they bite from coral snake. Green white one. Yeah. They have big head like upside angle. They are eating stuff. Kannst du mal Licht hinmachen, Ja. ne? Ja. Let's look at the beginning of root. I come out, they change color like a chameleon. We call Cape Centipede. We call Cape Centipede, but there are no teeth. That's from bamboo. They are eating the leaves. Yeah, it's a blue one at the lake. Liana. It's a big liana. But it's always there are no that just form and it's spider in Thailand. Okay, this of course.
This one black one, they look like a grape, but poison and also itchy when the people touch. Wir sind im Hotel Khao Sok Palm Garden Resort untergekommen. Da gab es neben einem schönen Zimmer auch eine schöne Hotelanlage. Die hat uns besonders gut gefallen. Wir würden dem Hotel 3 von 5 Angsthasen geben. Wer vom Khao Sok Park Richtung Krabi aufbrechen möchte, um dort ein weiteres Inselhopping zu machen, der sollte damit rechnen, 2,5 Stunden mit dem Privattaxi unterwegs zu sein und mit dem Minivan ungefähr 4,5 Stunden. Ja, und damit kommen wir auch wie immer zu den Tipps von uns für euch, wenn ihr selber mal vor Ort sein solltet im Khao Sok Nationalpark. Der erste Tipp, und der ist wirklich wichtig für all diejenigen unter euch, die eine Nachtwanderung machen wollen und halt versuchen wollen, das möglichst individuell zu gestalten, geht mit Einbruch der Dunkelheit los. Dann habt ihr die größte Chance, nicht so viel Traffic zu haben. Tipp Nummer 2. Geht doch zu unserem Lieblingsrestaurant, dem Nung Haus. Dort gibt es super leckeres Essen. Wir haben da gerne gefrühstückt, aber auch zu Abend gegessen. Dort gibt es sehr, sehr leckere Smoothies. Und vor allem das Essen ist verträglich. Nach meinem Magen-Darm-Fiasko bin ich nämlich Nur noch zum Nung Haus gegangen. Ja, und man muss auch sagen, es ist auch günstig gewesen. Also preiswert im Vergleich zu den Restaurants, die jetzt an der Hauptstraße waren. Ja. Und damit sind wir auch schon wieder am Ende angekommen für die heutige Folge. Wir haben jetzt noch einen kleinen Ausblick auf nächste Woche. Da geht es nämlich weiter mit Massentourismus. Wo fahren wir hin? Ja, in der nächsten Folge machen wir uns auf die Insel Koh Phi Phi. Und auch von dort möchten wir euch unsere ehrlichen Eindrücke und Bilder aufzeigen. Wir wünschen euch noch einen schönen Tag. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video. Ciao!